Hallo und herzlich willkommen, ihr Lieben, zu Weihnachten am Kamin mit Kurt und mir. Wir wollten euch einfach einladen, mit uns Weihnachten am Kamin zu sein. Und wir haben gar kein spezielles Thema, außer gemeinsam in diesem Moment zur Weihnacht miteinander zu sein. Also für mich ist Weihnacht immer eine ganz besondere Zeit. Eine Zeit der Rückbesinnung, aber auch sich auf sich selbst besinnen und einmal schauen, bin ich im Einklang mit mir selbst, mit dem Sein. Und bin ich bereit für eine Veränderung? Denn für mich ist Weihnacht auch eine Zeit des Neubeginns. Und die Chance haben wir in jedem Augenblick, dass wir eintreten können in unsere eigene Wirklichkeit. Ja, und Weihnachten ist ja, so wie du sagst, es ist ja so diese Tag-Nacht-Gleiche und dieses dunkle Zeit des Jahres, wenigstens bei uns hier in den Breitengraden. Und da wird ja diese Einladung, nach innen zu gehen, in die stille Nacht zu gehen, und gleichzeitig ganz viele Lichter entzündet, ob am Weihnachtsbaum, Adventskranz. Dieses Jahr ist ja der 4. Advent und Heiligabend an einem Tag. Ja, das lädt ein, und auch für viele steht ja auch Weihnachten für die Familie, das Zusammenkommen. Driving home for Christmas, also dieses Nachhausekommen. Und das im weitesten Sinne jetzt zu verstehen, auch hier mit der Global Harmony Unity, mit der Familie und nach Hause kommen, das heißt zu sich selbst gemeinsam nach Hause zu kommen. Wir sind wahrscheinlich ist die Global Harmony Unity die Weihnachtsfamilie. Ich glaube, deswegen war auch dieser Impuls hier so sehr mit euch am Kamin zu sein, zur Weihnacht, gemeinsam einzuladen, wie du gerade gesagt hast, sich zu besinnen auf das Wesentliche, auf das ewige Licht, das wir sind. Egal wie dunkel, egal wie herausfordernd die Zeit ist, im Persönlichen, im Menschlichen, im Weltlichen, verbunden zu sein mit dem Wahren und der Essenz und dem Wesentlichen, und das gemeinsam. Dieses nicht driving home for Christmas, sondern being home at Christmas. Und das Wesentliche ist für mich, in sich selbst zu Hause zu sein, in sich zu ruhen, nichts zu brauchen als sich selbst. Und alles, was geschieht, dankbar als Weihnachtsgeschenk zu nehmen und erstaunt zu sehen, wie viele Geschenke uns das Leben im Laufe eines jeden Tages macht. Und die zu merken und immer wieder dankbar zu sein für das, was ist. Ja, und vielleicht ist es, also für viele ist es so ein Moment, ich weiß es, in unserer Familie war immer so, dass wir Heiligabend zusammensaßen, der Baum war entzündet, und wir haben uns immer Zeit genommen, um auf das Jahr zurückzublicken, das war. Und ja, ich möchte uns alle auch einladen, jetzt einen Moment
Revue passieren zu lassen, was in diesem vergangenen Jahr alles geschehen ist, was wir gemeistert haben, welche Herausforderungen vielleicht waren und wie viele Geschenke das Leben uns bereitet hat, vielleicht gerade in Herausforderungen, in Schicksalsschlägen, in der scheinbaren Dunkelheit, dass wir erkennen konnten, eben immer näher unserem wahren Zuhause, das wir sind, näher zu kommen, immer mehr, und ich meine, Weihnachten ist das Fest der Liebe, immer mehr, ja, zu erfahren, was es bedeutet, zu lieben oder in Liebe zu sein mit dem, was ist. Und es heißt ja bei uns in den Breitengraden, in unserem Kulturraum, und heute ist euch der Heiland geboren, und in diesem Heiland steckt ja dieses Heile, ganz Vollständige drin. Und der Heiland, der Christus, der heißt es ja auch, wenn er nicht in jedem von uns geboren wurde, ist er umsonst geboren. Also auch das zu erkennen, dass es unser aller Weg ist, diesen Teil, der vollständig und heil ist, den in uns gewahr werden zu lassen, geboren werden zu lassen in unserer Persönlichkeit. Und das Licht, das dieses heile, heilige, jeden Augenblick im Prinzip heiligt durch unsere Präsenz. So, das ist schon spannend, dass all diese Verbindungen gerade an Weihnacht so essentiell scheinen und auch irgendwie leichter, finde ich, zugänglich als mitten im Sommer. Es ist schon eine sehr besondere Zeit. Und etwas ganz Besonderes an Weihnachten und für mich unverzichtbar ist das bewusste Erleben des Schmückens des Weihnachtsbaums. Zu sehen, da steht einfach nur ein Baum und jeder nimmt sich irgendetwas aus den Schmuckkästchen und hängt es an die Stelle, die für ihn stimmt. Und ganz viele arbeiten daran, was heißt arbeiten, gestalten den Baum, ohne sich abzusprechen, eigentlich auch ohne kaum auf das zu achten, was die anderen machen. Jeder taucht so ein in seine Vorstellung und ich bin dann der stille Zuschauer und sehe, wie der Weihnachtsbaum Gestalt annimmt und wie er dann nach einiger Zeit auf einmal im Lichterglanz erstrahlt. Und jedes Mal bin ich wieder überrascht, wie vollkommen das ist, was mehrere tun, ohne sich abzustimmen, geschieht etwas Vollkommenes. Und für mich ist der Weihnachtsbaum auch, das Schmücken des Weihnachtsbaums, ein Symbol für das ganze Leben. Da ist am Anfang noch nichts, da ist nur Präsenz, ich bin da und allmählich nimmt das Leben Gestalt an, bekommt Highlights-Kerzen, wird geschmückt und am Ende blickt man dann zurück auf ein vollkommenes Werk. Und das genieße ich jede Weihnacht wieder, dabei zu sein und zu sehen, wie einfach man miteinander etwas Vollkommenes gestaltet. Ja, spannend, dass du das sagst. Also für euch zur Info, bei uns ist das ein Ritual am Vorabend der Heiligen Nacht. Gemeinsam, die ganze Familie schmückt den Weihnachtsbaum. Und wie du das jetzt gesagt hast,
ist es wirklich etwas, was ich auch in der GHU, in der Global Harmony Unity so sehe. Da gibt es ein Gerüst, also hier war es jetzt der Baum und bei uns war es jetzt diese Vision, die Idee. Und wir haben also nicht ein Schmuckkästchen, es sind Kisten, wo wir ausgesuchten Weihnachtsschmuck haben, der sich über sehr viele, seit meiner Kindheit angesammelt hat, teilweise noch als Kinder gebastelter Weihnachtsschmuck, der die vielen Jahre überlebt hat. Aber es sind so wirklich Einzelstücke und jeder hat auch so besondere Stücke, die immer der gleiche an den Weihnachtsbaum hängt. Und es stimmt, wir sprechen uns nicht ab und dennoch haben wir so eine gleiche Ausrichtung und das ist das Gleiche bei der Global Harmony Unity. Wir haben so eine gleiche Ausrichtung, auch diesen Baum zu wertschätzen, dass dieser Baum dieses Jahr unser Weihnachtsbaum ist. Bei uns gibt es ja auch dieses Weihnachtsbaumloben in unserer Gegend. Das heißt, wir haben die gleiche Ausrichtung, ihn so reich zu schmücken, dass es jedes Mal wie ein Kunstwerk auch ist und auch eines Miteinander geschehen lassens. Und irgendwann ist der Zeitpunkt, da gibt es immer noch genug Schmuck, der kommt aber dann in diesem Jahr nicht drauf. Irgendwann ist dieser Zeitpunkt, wo wir alle gleichzeitig fühlen, das ist ähnlich wie mit dem Tönen, jetzt ist es wie vollbracht, es ist jetzt rund. Da darf jetzt nicht mehr drauf und nicht mehr weg. Das ist jetzt genau so, wie er sein will und wie es sein will. Und es ist auch wirklich jedes Mal ein so natürliches Miteinander geschehen. Stimmt, es ist ein Ritual, was uns dieses Geschehen im Leben deutlich machen kann. Wie ein Miteinander mit einer gleichen Ausrichtung, gleichen Vision oder Ähnlichem geschehen kann, dass dann wir schauen können und sagen, ja, wow, danke. Und ich stelle mir vor, dass so wie wir in Harmonie, ohne Absprache, im Miteinander etwas Wunderbares erschaffen, so könnte auch die Menschenfamilie miteinander die Zukunft gestalten. Und jeder trägt das bei, was er für richtig hält. Und so könnte genau wie bei unserem Weihnachtsbaum für alle Menschen, für die Welt eine wunderbare Zukunft gestaltet werden. Ja, tauchen jetzt hier alle möglichen Bilder auf, auch das Phänomen, dass für ein Schmuckstück am Baum, für den Baum, es immer noch irgendwo eine freie Stelle gibt, einen Platz gibt, die wie erfüllt werden möchte von diesem Stück. Ähnlich ist es ja bei uns als Menschheitsfamilie, dass so jeder den Platz, an dem er ist, er schmückt durch sein So-Sein, er erfüllt durch sein So-Sein. Manchmal werden dann noch Lichter, Spots ein bisschen verändert, so auch dieses Nachjustieren. Ja, und ich finde das eigentlich ein ganz schönes Bild und möchte mit euch mir danken, also uns allen danken, wie alleine diese Global Harmony Unity so ein reich geschmückter Gabentisch auch ist. Also wir schenken uns auch keine Geschenke, weil wir uns selbst schenken, unser Miteinander-Sein, unsere Zeit. Und so habe ich das Gefühl, dass alleine die Familie der Global Harmony Unity wie ein großer Weihnachtsbaum ist mit so viel Schmuckstücken. Jeder ist ein Unikat und findet seinen Platz. Und das insgesamt, das ganze Bild dann macht uns aus. Und das ist für mich auch die Menschheitsfamilie, wie sie eben in Respekt, in Wertschätzung, in Liebe miteinander immer mehr Gestalt annimmt, um genau dann in Zeiten, die eher dunkel ist, zu leuchten und zu strahlen. Und so wie wir jede Weihnacht in der Familie den Baum gestalten und werden lassen, so könnte jeder
die Weihnachtszeit nutzen, um seinen Platz in der Welt zu finden, wie er diesen Baum der Zukunft reicher und schöner machen kann, was sein Beitrag ist für die anderen, für die Welt. Und dabei entdeckt er an sich vielleicht ganz neue Seiten und findet noch mehr zu sich selbst. Ja, und spannend, wir hatten ja wirklich nichts vor, Kurt und ich, außer mit euch gemeinsam, Heiligabend, und natürlich ist bei uns der Weihnachtsbaum, mit euch am Baum, am Kamin zu sitzen. Das ist ein Bild bei uns tatsächlich. Der Baum steht direkt am Kamin. Tauchte jetzt das Bild aus dem Paradies aus, der Baum der Erkenntnis. Und dieser Baum der Erkenntnis, von dem man nicht essen sollte, weil er vielleicht in Gut und Böse, in die Trennung geführt hatte, so kann er auch wieder in die Einheit führen, wenn ich erkenne, zum Fest der Liebe. Die Liebe ist das Wesentlichste und wer ich wirklich bin, was für mich eins ist. Ja, so ist vielleicht der Weihnachtsbaum der wahre Baum der Erkenntnis und bringt uns in paradiesisches Miteinander heute zu Weihnachten. Und jedes Mal haben wir ja keine Vorstellung, wie der Baum werden soll. Wir machen uns kein Bild, sondern wir fangen einfach an und mir wird gerade bewusst, wir sind dann ganz im Jetzt und machen das, was jetzt stimmt. Und jeder macht das für sich, was jetzt stimmt. Und genau in dieser Haltung könnten wir miteinander die Zukunft gestalten und einfach tun, was jetzt zu tun ist. Frohe Weihnachten. Alles Gute.